So, endlich zu Hause. Und du, mein Freund, bleibst schön hier. Ich nagel jetzt die alte. Mach auf, Ingrid! Alter, hallo? Ja, Tag, O. Du sollst aufmachen! Oh, gut. Rinngekippt, hingestellt. Ach, kann ich nicht glauben. Sag mal, muss ich dich abholen? Jedes Mal. Jetzt läufst du mir hier über nassen Boden oder wie? Ich hab hier gerade gewischt. Nein! Willst du reinmachen in der Stube? Ja, komm, rinn. Du musst kacken, oder was? Ich muss richtig kacken. Lass mich erst mal rin kommen. Was wollt ihr Arschlöcher denn hier? Haut ab, ihr Blöden-Fügel! Setz da hin, ihr Halt's Maul. Sag mal, wie redest du denn mit mir? Ja, wenn ich hier putze, kommst...